als ich des Lebens Mitte erreicht hatte, geriet ich in einen dunklen Wald, da ich vom rechten Weg abgekommen war. Sperrt wehrlose Frauen ein! Das jüngste Gericht wird kommen, Kreuzfahrer! Meine Familie, meine Kinder, tot! Ade, besiegelt. Ewige Verdammnis für deine Sünden. Aber das ist ganz unmöglich. Der Bischof hat's versprochen. Komm, umarme die Ewigkeit. Bald wirst du reingehen in den Kreis jener, deren Leben du zerstört und deren Seelen du verdammt. Jene, die ich liebe, dürfen nicht für meine Sünden büßen. Ich werde mich selbst erlösen. Sterblicher, du gehörst mir. Niemand betrügt den Tod. Oh!
Lass mich dich holen. Der Bischof sagte, unsere Sache wäre heilig, doch sie war alles andere als das. Nach 3 Jahren des Hasses, an dem sich dieser Krieg labte, sehnte ich mich nach dem warmen Busen meiner geliebten Beatrice, lechzte danach, alles, was war, hinter mir zu lassen. Ich sagte ihm, du würdest zu mir kommen. Beatrice! Ich muss mit ihm gehen, Liebster. Ich habe es versprochen. Thank you.
brachst du dein Gelöbnis. Ich verstehe das nicht. Die Bestie zerrte mich zurück. Hilf mir, bevor mir Herz und Hände zittern. Bei allen Heiligen. Ich schwöre, allen fleischlichen Freuden zu entsagen, bis ich von diesem Kreuzzug zurückkehre. Ich habe mich dir hingegeben, weil ich weiß, dass du unserer Liebe die Treue hältst. Söldner aus Florenz! Euch alle, die ihr das Kreuz tragt, um das Heilige Land zurückzuerobern, spricht der unbefleckte Vater von allen Sünden frei! Sei gnädig, was auch immer du bist. Eine Dame rief,
Ich flehte sie an, meine Gebieterin zu werden. Beatrice! Mein Liebster, sie schwor den rechten Weg, wohl leider verlor. Helft ihm, Vergil, auf dass er zu mir komme. Ich bin Beatrice. Und wenn vor meinen Herrn ich trete, werde ich euch preisen. Dichter, ich flehe euch an. Gebt mir Kraft. Ich will ihr dieses Los ersparen, egal um welchen Preis. Yeah.